Moin Moin und willkommen auf meinem Kanal. Ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt und heute werde ich mal schauen, ob ich um den drittgrößten See in der Iron Lake Challenge und in Schleswig-Holstein drumherum komme. Es wären lockere 27 Kilometer und es ist der Ratzeburger See. Gestartet bin ich hier am Parkplatz Groß-Sarau. Dort gibt es ein NABU-Info-Point und das ist sehr ortsnah gelegen. Ich bin Hermann und ich würde mich freuen, wenn ihr mich wieder auf diese Tour begleitet. Aber laufen wir erstmal los. Das Wetter sieht ja bis jetzt noch herrlich aus. Also es sollen so zwischen 19 und 20 Grad sein. Aber um die Mittagszeit soll es richtig beschissen werden. Also es ist die Rede von Starkregen und Gewitter. Naja, mal schauen, wie es wirklich wird. Und wenn, dann werdet ihr es sehen. Und ich hoffe für mich, dass ich da zumindest einen Unterstand finde, wo ich zumindest trocken bleibe. Ich habe aber Regenzeug natürlich dabei. Der Ratzeburger See hat eine Fläche von 12,59 Quadratkilometer, ein Volumen von 144,9 Millionen Kubikmetern. Die maximale Tiefe ist 24,4 Meter, die mittlere Tiefe 11,5 Meter. Ich bin jetzt hier in Buchholz, habe auch ungefähr 5,4 Kilometer schon hinter mich gebracht. Und man merkt doch, dass irgendwas in der Luft liegt. Man hat zwar immer jetzt gerade ein schönes, kühles Lüftchen, was dann ein bisschen runterbringt, aber die Luft ist wirklich zum Schneiden. Also man merkt auch wirklich, es kommt wohl ein Gewitter. Ich hoffe mal, der Regen hat sich ein bisschen verschoben nach hinten, dass ich vielleicht doch noch trocken zum Auto komme. Ich hoffe, ihr könnt das so ein bisschen erkennen. Und zwar hier der erste Blick auf Ratzeburg. Und mal gucken, was mein Finger da ist. Mein Finger da ungefähr ist der Ratzeburger Dom. Der Ratzeburger Dom ist einer der bekanntesten oder das bekannteste Bauwerk in Ratzeburg. Dort steht übrigens auch ein Löwe davor. Das ist das Zeichen von Heinrich dem Löwen. Hier habe ich jetzt eine schöne Bank für die Rast gefunden und sogar mit schönem Blick auf Ratzeburg mit seinem Dom. Der Dom ist übrigens da. Ich hoffe, mein Finger ist richtig.
Viel habe ich diesmal gar nicht mit. Also Tee ist schon mal rausgefallen, genauso Kaffee. Ich habe nur Wasser und 'n Isodrink mit bei. Wasser natürlich reichlich, über 2 Liter. Ansonsten Käsestullen, paar Brezel, Müsliriegel und Salami. Das sollte mich über die Runde bringen. Aber wie gesagt, ich habe ja noch Ratzeburg vor mir. Vielleicht finde ich da auch noch ein nettes Kaffee. Hier an dem Rastplatz gibt es dann auch noch eine Übersichtskarte. Also ich bin jetzt hier unten. Hier oben steht mein Auto. Also ich muss noch die ganze Strecke hier wieder zurück. Übrigens geht es kurz auch in ein anderes Bundesland, auch nach Mecklenburg. Hier markiert durch einen Grenzpfeiler. Zumindest das Symbol davon. Und es soll hier sogar noch einen historischen Ort geben. Hier noch was Interessantes aus der Natur. Hier wächst Riesenschachtelhalm. Nach nicht ganz 11 Kilometern habe ich jetzt Ratzeburg erreicht. Somit habe ich grob 16 Kilometer noch. Ich hoffe, die 16 Kilometer werden es auch so bleiben, weil wir haben ja schon öfters gehabt, dass so die Streckenangaben nicht gestimmt hatten. Ich hatte es jetzt auch schon gehabt bei einer Ausschilderung vom Fahrradweg. Also da stand 6,5 Kilometer bis Ratzeburg und dann bin ich ungefähr 1-2 Kilometer gelaufen und da stand wieder ein Schild. Ratzeburg immer noch 6,5 Kilometer. Dort drüben bin ich übrigens auch schon lang gegangen. Das ist nämlich der Küchensee. Falls ihr das Video noch nicht gesehen habt, ich werde es euch oben verlinken. Hier haben wir jetzt einen Blick auf den Ratzeburger Dom, St. Marien und Johannes. Der Dom wurde gestiftet vom Heinrich dem Löwen. Die Grundsteinlegung fand 1154 statt und Baubeginn war 1160. Also nicht nur heute dauert sowas lange, auch damals schon. Ich habe jetzt Ratzeburg hinter mir gelassen und somit auch die Hälfte der Strecke geschafft. In 2-3 Kilometern werde ich, glaube ich, noch mal eine Pause machen, weil dann habe ich schon wieder genug Kilometer runter und man soll sich ja nicht wieder überanstrengen. Übrigens beim Wandern, was mir sehr gut passt und mir auch gut tut, die Beine hochlegen, dass sie einfach mal entlastet werden. Die Schuhe lasse ich meistenteils an. Und heute bin ich auch bis jetzt die ganze Strecke wieder mit meinen Barfußschuhen gelaufen. Falls euch interessiert, mit welchen Barfußschuhen ich unterwegs bin, werde ich euch unten das verlinken. Ich bekomme dafür kein Geld. Es ist nur ein Tipp von mir, welche Schuhe dafür super sind.
Hier habe ich jetzt noch eine kleine niedliche Bank gefunden und da werde ich, glaube mal eine Pause machen. Durch die Bäume hindurch hat man einen Blick auf den Ratzeburger See. Bis jetzt zum Glück hat es noch nicht angefangen zu regnen. Ich hoffe, es bleibt so. Wo ich euch gerade meinen Standort gezeigt hatte, das ist Kalkhütte. Dort gibt es auch einen Campingplatz, der auch ganzjährig Plätze vermietet. Also vielleicht eine wichtige Info für die Leute, die auch Wintercamping machen oder mal ihre Ruhe haben möchten und nicht so viele Leute auf dem Platz. Nicht wundern, dass ich gerade so wenig filme, aber die Strecke ist gerade nicht so wirklich abwechslungsreich. Es geht zwar super schön durch den Wald, aber es ist immer so relativ das Gleiche. Es ist hier übrigens ein wunderschöner Buchenwald. Ich habe jetzt ungefähr 18,5 Kilometer. In 3 Kilometern ungefähr werde ich noch mal eine letzte Pause machen. Ich dachte schon laut Karte, ich bleibe auf Asphalt, aber hier hat sich das zum Glück entwickelt zu einem ausgebauten Feldweg. Was mich ein bisschen Sorgen macht, ist gerade die Wolken hinter mir. Ich meine auch, das gerade schon Grummeln gehört zu haben. Also vermutlich werde ich doch noch meine Regenjacke rausholen müssen. Weil ich habe ja noch ein bisschen was. Also ich werde ungefähr so noch 3, wenn nicht sogar 4 Stunden unterwegs sein. Aber schauen wir mal, weil das Regengebiet hat sich immer weiter verzogen. Diesmal ist es auch ein bundeslandüberschreitender Wanderweg. Ich bin jetzt gerade hier in Mecklenburg, besser gesagt im Landkreis Nordwestmecklenburg. Und so wie es aussieht, hat der Regen mich eingeholt. Bis jetzt tröpfelt es nur ein wenig und ich hoffe, es bleibt so. Ich bin jetzt hier in Campo und habe einen sehr netten Rastplatz gefunden. Aber ich merke gerade, der Regen wird etwas döller und darum werde ich mich mal in die Bushaltestelle verziehen und da meine letzte Pause machen. Dann habe ich nämlich nur noch ein bisschen über 5 Kilometer bis zum Auto. So, ich habe meine Pause beendet und wie ihr seht, ich habe meine Regenklamotten an. Also es war jetzt notwendig, weil das hält hier ungefähr noch eine halbe, dreiviertel Stunde an. Und so lange wollte ich da denn doch nicht warten. Ich hoffe, wenn ich nachher das Fazit zu dem Wanderweg mache, dass ich das nicht mehr im Regen machen muss. Ansonsten an dem Parkplatz gab es ja auch einen Unterstand von der NABU oder vom Naturschutzzentrum dort. Und dann mache ich es halt dort. Aber jetzt ein bisschen Asphalt und Regen. Und sehr oft in meinen Videos habe ich ja auch gesagt, bei schönem Wetter kann jeder wandern. So schnell kann es gehen und das Regenzeug ist schon wieder aus. Ich bin gerade mal einen Ort weiter gegangen. Ich bin hier jetzt in Utecht und der Regen hat aufgehört. Also es ging schneller als gedacht. Hätte ich bloß noch so 10
bis 15 Minuten an der Bushaltestelle gewartet, hätte ich das Regenzeug vielleicht gar nicht anziehen müssen. Aber das ist auch gut so. Deswegen bin ich weitergegangen, habe nicht so viel Zeit verloren. Habe euch ja gerade ein Schild gezeigt, wo eine Digitalanzeige auch drin ist, wo sich bedankt wird, wenn man sich an der Geschwindigkeitsbegrenzung halten tut. Das ist der Hintergrund. Hier gibt es Otter wohl, die ganz doll leben. Also hier gibt es auch einige Schilder, die darauf hinweisen, auf dem Otterwechsel. Und dazu muss man wissen, Otter schwimmen ja allgemein oder leben an Flüssen oder in Flüssen. Und sie haben das nicht so gerne, unter Brücken durchzuschwimmen, außer es ist ein Steg, wo sie langlaufen können. Und darum verlassen sie meistenteils den Fluss, gehen hoch, überqueren die Straße und gehen dann wieder runter. Darum sollte man vielleicht dran denken, dass man da ein bisschen vorsichtiger fährt und wenn 30 ausgeschildert ist, vielleicht auch 30 fahren. Hinter mir kann man erahnen den Ratzeburger See, weil hier um Groß-Sarau ist der Uferbewuchs mit Schilf sehr stark. Zugänge sind meistenteils für privat, wo sich Leute das angemietet haben, für ihr Anwesen. Und da kommt man dann halt hier nicht an den See. Aber ich habe den Ratzeburger See geschafft. 27 Kilometer, besser gesagt 27 Kilometer und 200 Meter, wenn ich bei meinem Auto bin. Den drittgrößten See von Schleswig-Holstein. Es war eine super schöne Tour, sehr abwechslungsreich, wobei ich sagen musste, der westliche Teil um den Ratzeburger See hat mir am besten gefallen, weil meistenteils hier schöne Wege direkt am See entlang waren, trotz des dichten Schilfbewuchses. Aber wo man ja durch die Wälder gehen konnte, da hatte man freie Sicht immer wieder auf den See. Im Ostteil hat man dann eher denn wieder Schotterstrecken gehabt und Asphalt. Das waren dann aber ungefähr so bei 8 oder 9 Kilometern. Und ich muss wirklich sagen, den kann man ruhig mal wieder wandern. Man bekommt genug Rastplätze, also man findet immer wieder eine Bank, wo man sich ausruhen kann. Es gibt genug Papierkörbe und durch die abwechslungsreiche Natur, wobei teilweise eintönig in den Wäldern, weil es ja immer Buchenwälder waren, ist es aber sehr schön zu wandern. Das Wetter hat zum Glück auch noch durchgehalten, wenn auch der kleine Part zwischen Campo und Utesch. Dort wurde es ja ein bisschen feucht, aber das war ja nur eine kleine Strecke. Und meine Barfußschuhe haben echt durchgehalten. Wie gesagt, ich werde sie euch unten in der Beschreibung verlinken. Was man dabei natürlich beachten sollte, man sollte nicht Barfußschuhe kaufen und dann gleich loswandern. Dazu sollte man schon ein paar Mal mit Barfußschuhen gelaufen sein, um so eine Strecke zu bewältigen. Ich laufe mit diesen Schuhen fast täglich. In der Vorbereitung zu der Umrundung des Ratzeburger Sees habe ich das Video mir angeschaut von Nordisch Outdoor. Da habe ich ein paar Tipps drin gefunden, wie zum Beispiel auch den Parkplatz in Groß-Sarau. Der ist nämlich super gut, um ungefähr die Hälfte
in schöner Natur zu wandern, denn durch die Stadt und dann wieder in die Natur zu kommen. Das macht den Weg sehr entspannt. Und den Kanal von Nordisch Outdoor werde ich euch natürlich oben verlinken und in der Beschreibung, weil die beiden sind schon ein paar mehr Runden um Seen. Also die haben per mehr Seen schon bewältigt als ich. Und sie sollten jetzt demnächst fast fertig sein mit allen 25 Seen. Denn soll es für dieses Video gewesen sein. Es hat mich gefreut, dass ihr mich wieder begleitet habt und würde mich freuen, wenn ihr wieder einschaltet. Denn natürlich wieder liken, kommentieren und wer neu ist auf meinem Kanal, auch abonnieren. Denn heißt es für mich wie immer zu sagen, bleibt schön gesund und bis bald. Tschüss.